Der is hier, ja. Das wissen die wenigsten. Der is, ho, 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 ho. Wie mein Vater. Mein Vater, der war auch, ja, irgendwoher muss er's ja haben. Mein Vater, der is ein tragisch, is der ums Leben gekommen. Mein Vater, der war Elektriker, mein Vater. Mein Vater, der ist tragisch ums Leben gekommen, aber schuld war ja sein Chef, von meinem Vater der Chef, weil der hätte ihn ja, mein Vater, niemals zu dem Auftrag da in Brauerei schicken dürfen. Da hätte er jeden hinschicken dürfen, aber nicht meinen Vater. Schickt er den in Brauerei, hat der im Sudhaus drin, hätte er die ganzen Lampen auswechseln sollen. Ja, mein Vater ist da hingefahren, hat in den Sudhaus, wollte die Lampen oben auswechseln. Jetzt ist mein Vater ist da hin, hat diese Leiter da so hingestellt an die Wand, mit voller Montur da nauf, die Leiter nauf, raufgestiegen und wollte diese Lampen und fallt mit der Leiter, mit ganzer Montur um und in dieses Sudfass reingefallen und ertrunken. Mein Vater. Das muss man sich vorstellen, das war ein Riesentheater, da ist ja dann, die Polizei ist dann gekommen zu meiner Mama, ich weiß ja noch, ich war ja noch jung, die Polizei muss ja dann kommen, die haben die Nachricht überbracht und meine Mama hat an der Tür dann geweint. Die hat ja geweint, wie der Polizist ihr das jetzt gesagt hat und so. Und meine Mama hat dann gefragt, ja, ob er recht hätte leiden müssen, der Papa, bevor er gestorben ist und so. Und der Polizist hat aber dann gesagt, nein, er glaubt nicht, weil, bevor er gestorben ist, ist er aus dem Sudfass noch dreimal raus und zum Bisseln gegangen.